Gesetzlich Versicherte bekommen Unterkieferprotusionsschienen von der Kasse bezahlt, wenn 3 Voraussetzungen bestehen. Erstens, sie müssen eine Krankheit haben. Das heißt, Schnarchen ist zwar lästig und quält einen und den Bettnachbarn, aber Schnarchen ist keine Krankheit. Reine Schnarcherschienen, die eben wie Schalldämpfer für Ruhe sorgen, müssten Sie sich selber gönnen, kostet etwa 1200 irgendwas Euro. Die zweite Voraussetzung, die bestehen muss, ist, dass Sie eine Verordnung brauchen. Diese Verordnung kann aber nicht jede Ärztin, jeder Arzt ausstellen, sondern nur Ärztinnen und Ärzte, die schlafmedizinische Diagnostik zulasten der Krankenkasse erbringen dürfen. Die also entweder Ihnen für nachts so ein Gerät mit nach Hause geben, was Ihre Atemparameter misst, eine Polygraphie, oder die eine Schlaflaboruntersuchung veranlassen, eine Polysomnographie. Diese Ärztinnen und Ärzte dürfen im krankenkassenrechtlichen Sinne schlafmedizinische Diagnostik betreiben und eben auch dann Protusionsschienen verordnen. Und das dritte, das fast noch ein bisschen kompliziert ist, dass eine CPAP-Therapie nicht durchführbar sein darf. CPAP ist eine Überdruckbeatmungstherapie. Das ist die Standardtherapie der Krankenkasse, wo man mit einer Maske auf der Nase, einem Schlauch und einem kleinen Kompressor mittels Druckluft den Atemweg aufpumpt und auf die Art eben die Atmung sicherstellt. CPAP-Atmung ist eine sehr, sehr wirkungsstarke Therapie. Man kriegt im Prinzip, egal welche schwere Schlafapnoe-Form damit behandelt, wenn man eben genug Druck aufbringt und die Patientin und der Patient diesen Druck tolerieren. Und das ist genau der Haken. Viele Menschen empfinden diese Druckluft, die in einen reingepumpt wird, als unangenehm und haben da Nebenwirkungen von und akzeptieren die Therapie deswegen nicht. Und es war früher so, dass eine CPAP-Therapie probiert werden musste, wochenlang oder nachgewiesen, dass es nicht geht. Jetzt scheint es so zu sein, dass die Nichtdurchführbarkeit dieser CPAP-Therapie alleine schon dann besteht, wenn Sie Ihrer Ärztin und Ihrem Arzt gegenüber erklären, nein, das will ich nicht, so kann ich nicht schlafen, das mache ich nicht, dann ist die Therapie nicht durchführbar und das berechtigt dann diese schlafmedizinisch tätige Kolleginnen oder Kollegen, Ihnen diese Verordnung für die Protusionsschiene auszustellen. Also, Krankheit muss vorliegen, es muss der richtige Arzt eine Verordnung ausstellen und eine CPAP-Therapie darf nicht durchführbar sein. Mit der Verordnung in der Hand und Ihren Befunden, also Ihren nächtlichen Messergebnissen in der Hand, melden Sie sich bitte bei uns, kommen zu uns und auf der Basis können wir dann arbeiten. Dann zahlt die Krankenkasse die Schienentherapie komplett. Es gibt Situationen, da werden wir Ihnen freiwillig anbieten, ein paar mehr Leistungen zu erbringen, welche das Maß der Anpassung der Schiene an ihre Verhältnisse verbessern. Das muss man nicht tun, aber das kann man tun. Wenn es bei Ihnen sinnvoll ist, werden wir darüber reden und Ihnen das anbieten. Aber wie gesagt, die eigentliche Schiene wird von der Krankenkasse komplett bezahlt.